Hola mis amigos, están bienvenidos a la Chido Show, donde hay juegos y retos divertidos. De aquí no van a salir aburridos. Ganamos, perdimos, igual nos divertimos. Al Señor de Señores alabamos, con Jesús siempre estamos, y con Él a cualquier cosa ganamos. Yeah. Conéctate, dale, dale, anímate, sé que eres capaz, dale, no te quedes atrás, es que con Él tenemos la paz. Ven con nosotros a cantar, Él siempre es nuestra fortaleza, ya no existe tristeza, Él es la pieza que une tu rompecabezas. Mueve la cabeza y dile no a la vergüenza. Yeah, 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 yeah. Neues Leben, neues Herz, neue Augen, neue Ohren. Vertrauen in Gott, Stift und ein Zip-Block. Das hier ist radikal christlicher Hip-Hop. Der Masterplan. Und zu dem sag ich ja. Und zu dem sag ich ja. Ja! Und deshalb heißen wir Banim, deshalb heißen wir Banim, denn wir sind unverdient wiedergeborene Söhne von ihm. Danke, dass du da bist, du bist alles, was ich habe, jede Hilfe, die ich brauche, jede Antwort meiner Fragen. Okay. Dort am Kreuz, Grüße, Liebe, ja, der Beweis, du vergibst mir. Über dem CO2, es gibt ein Ende, aber er allein bestimmt die Zeit. Hey, ich bin ein Teil der Familie. Ani chelek mi ha-mishpacha, mi ha-mishpacha, mi ha-mishpacha. Ani chelek mi ha-mishpacha, mi ha-mishpacha, mi ha-mishpacha. Hey, hey, hey! Are you ready? Eres el rey. Du bist der König, sitzt auf dem Thron. Du bist persönlich, ich bin dein Sohn. Du bist der Größte, im Kopf hier nicht fassbar. Du bist der Höchste und doch bist du ganz nah. Egal wie meine Lage zu sein scheint, dein Geist zeigt mir die Wahrheit und führt mich zeitgleich zur Freiheit. Auch wenn die Wand auf meinem Weg für mich zu hoch aussieht, in dir bin ich Überwinder, denn du hast den Tod besiegt. Du bist mein Erretter, der nicht mehr im Grab liegt. Du bist immer treu, damals wie bei David. Schenkst du mir die Siege und dadurch auch deinen Frieden. Schnitze eine Kerbe in meine Bibel für jeden Riesen. Bist immer für mich da und hörst mich, wenn ich rufe. Und du lässt dich immer finden, wenn ich dich von Herzen suche. Ich vertraue dir, mit dir ist alles möglich. Du warst und du wirst immer bleiben. Er ist der Rey, Rey. Du bist der Anbetung würdig. Für immer und ewig. Er ist der Rey, Vater, Versorger, allmächtiger Gott. Mit dir ist alles möglich. Er ist der Rey, Rey. Du bist der Anbetung würdig. Für immer und ewig. Er ist der Rey, Vater, Versorger, allmächtiger Gott. Mit dir ist alles möglich. Du bist mein Schöpfer, bei dir schöpf ich neue Kraft. Du bist der allmächtige Gott, der diese Welt erschaffen hat. Groß, größer als meine Probleme. Höher sind deine Wege, besser als was ich verstehe. Wahrheit, gerechter Gott, das ist was in dir ist. Bei dir ist Licht, statt Finsternis in deiner Gerechtigkeit. Vergisst du nicht mich, das ist Barmherzigkeit, dass du mir vergibst, Jesus, höchster König. Du kamst als Diener, legtest deine Herrlichkeit nieder. In Verachtung und Schwäche warst du der Sieger, doch von den Toten standest du wieder auf aus dem Grab. Und genauso darf ich zu dir kommen, der Himmel steht offen. Ich wollte nur Knecht sein bei dir in deinem Haus, doch du machst mich echt frei, nimmst mich auf. Er ist der Rey, Rey. Du bist der Anbetung würdig. Für immer und ewig. Er ist der Rey, Vater, Versorger, allmächtiger Gott. Mit dir ist alles möglich. Er ist der Rey, Rey. Du bist der Anbetung würdig. Für immer und ewig. Er ist der Rey, Vater, Versorger, allmächtiger Gott. Mit dir ist alles möglich. Er ist der Rey. Ja, jetzt machen wir das mal auf Spanisch hier. Also, das müssen wir irgendwie klarstellen. Er ist mein König. Was heißt das? Ganz einfach, dass er mir Schutz und Gunst gibt auf dem Weg, den er gezeigt hat. Er ist der Sieger. Ja, aber was heißt denn das? Er hat die Finsternis besiegt und mich freigemacht. Jesus kommt wieder. Was heißt das? Ich weiß, dass wir dann bei ihm sind, so wie jeder, der den Geist hat. Er ist der Retter.
Ja, aber was heißt denn das? Er liebt dich und hat für dich den Preis bezahlt. Er ist mein König. Was heißt das? Ganz einfach, dass er mir Schutz und Gunst gibt auf dem Weg, den er gezeigt hat. Er ist der Sieger. Ja, aber was heißt denn das? Er hat die Finsternis besiegt und mich frei gemacht. Jesus kommt wieder. Was heißt das? Ich weiß, dass wir dann bei ihm sind, so wie jeder, der den Geist hat. Er ist der Retter. Ja, aber was heißt denn das? Er liebt dich und hat für dich den Preis bezahlt. Er ist El Rey, Rey. Du bist der Anbetung würdig. Für immer und ewig, er ist El Rey. Vater, Versorger, allmächtiger Gott. Mit dir ist alles möglich, er ist El Rey, Rey. Du bist der Anbetung würdig. Für immer und ewig, er ist El Rey. Vater, Orga, allmächtiger Gott. Mit dir ist alles möglich, er ist El Rey. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey. Ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, er ist El Rey. Vamos. Viel zu lange gingen wir in die Irre. Falsche Wege führten uns in die Wüste. Weg von dir und hin zu Wirren. Worten, die wir hörten, zerstörten unser kindliches Vertrauen in die Worte des Vaters, dass die Liebe kaltete und die Herzen hart waren. Wir hörten das alles, aber verstanden nichts. Da sahen die Taten, aber glaubten eben nicht. Ja, wir waren verloren in unseren eigenen Wegen, denn beim Versuch es zu finden, verliert hier jeder sein Leben. Warum hat so lange gedauert, bis wir es verstanden, dass nur dem guten Hirten die wahren Wege bekannt sind? Wie das verlorene Schaf in der Wüste war ich, wo ich für all mein Star sind damals büßte. Ich dachte eben, ich weiß immer alles besser. Jetzt weiß ich nur noch eins, Jesus ist mein Retter. Und wenn ich dir vertraue und ich auf dich schau, ist das das Fundament, auf dem du meine Zukunft baust. Das ist der Masterplan und zudem sag ich ja, denn die Wege sind besser als die Welt was bieten kann. Besser als die Welt was bieten kann. Als die Welt was bieten kann. Als die Welt was bieten kann. Das ist der Plan, Maestro. Masterplan. Und zudem sag ich ja. Ja. Te obedezco a ti. Porque entendí lo mejor tú das. Porque me amas. Claro y radical. Te sigo a ti. Y yo a tu plan. Digo sí, te obedezco a ti. Porque entendí lo mejor tú das. Porque me amas. Claro y radical. Te sigo a ti. Y yo a tu plan. Digo sí, te obedezco. Mein Leben hatte keinen Sinn. Immer nur jeden Tag das nächste Glas. Egal ob mich das weiterbringt. Mit dem nächsten Schnaps. In den nächsten Club. Immer am Kotzen, weil ich hatte mein Leben satt. Keine Zukunft, keine Perspektive. Irgendwie auf der Suche nach Ablenkung und Liebe. Ich, alles drehte sich immer um mich. Ich wollte mich verändern, aber ich konnte das nicht, weil nur Gott das kann. Durch das Opferlamm. Jesus starb für meine Schuld, ich nahm sein Opfer an. Wir können durch ihn zum Vater kommen, weil das sein Plan ist. Ich lebe durch seine Gnade und darum sag ich ja, ohne aber zu dem Plan meines Vaters. Er hat für mich nur das Beste, das ist gar keine Frage. Er ist treu, treu und der beste Freund, den ich habe. Seine Worte sind schon immer und auch heute die Wahrheit. Ich bin sein Kind und ich glaube ihm immer. Folge radikal dem Vater nach, vertrau seiner Stimme. Und sein Plan für mein Leben ist dir gerade zu erzählen. Jesus liebt dich und er hat einen Plan für dein Leben. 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 Das ist der Masterplan. Und zudem sag ich ja. Und zudem sag ich ja. Digo si te obedezco a ti. Porque entendí mejor tú das. Porque me amas. Claro y radical. Te sigo a ti. Y yo a tu plan. Digo si te obedezco a ti. Porque entendí lo mejor tú das. Porque me amas, claro y radical. Te sigo a ti, y yo a tu plan. Digo sí, te obedezco a ti. Porque entendí lo mejor tú das. Porque me amas, claro y radical. Te sigo a ti, y yo a tu plan. Digo sí, te obedezco a ti. Porque entendí lo mejor tú das. Porque me amas, claro y radical. Te sigo a ti, y yo a tu plan. Digo sí, te obedezco a ti. Ja, ja, ja. Te obedezco. Te obedezco a ti. Porque entendí lo mejor tú das. Porque me amas. Clave radical. Te sigo a ti. Y yo a tu plan. Digo sí. Te obedezco a ti. Porque entendí lo mejor tú das. Porque me amas. Clave radical. Te sigo a ti. Y yo a tu plan. Digo sí. Te obedezco a ti. Thank you.
Yeah! Seid ihr bereit? Seid ihr bereit? ¿Están listos? Sí! Vamos! En la cruz! En la cruz! Ja, ja! Woo. Hey! Ich war tief in Depression, ein Knecht, tote Religion, gefangen in Gesetz und Regeln. So wollte ich nicht mehr leben, mit dem Messer in der Hand stand ich vor der Zimmerwand, dachte mir, ob ich nicht so noch etwas ändern kann. Mein Leben wollte ich beenden, fiel direkt in deine Hände, denn du kamst zu mir und sagst, du brauchst dein Leben nicht gespendet. Mir lohnt es nicht zu leben, ich will dir alles geben, und wenn du mir vertraust, werden wir gemeinsam bis zum Ende gehen. Selbst wenn es niemand sieht, weiß ich, dass du mich so liebst, und es ist mir Genüge, weil du mir alles gibst. Von Perversion und Bitterkeit hast du mein Herz befreit. Hast du Neid, es ist mehr mein zu dir, nicht den und ungeteilt. Mehr als alles in der Welt bist du, der mein Hunger stillt. Ohne dich war ich durstig, bei dir werde ich neu erfüllt. Immer will ich dich erheben, denn ich werde ewig leben. Nichts will ich jetzt so sehr als immer mehr dir begegnen. En la cruz, comprobaste. Tu amor, me perdonaste. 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 Ich hab immer gemacht, was ich will. Nächtelange Partys oder tagelang gechillt. Ich wollte Spaß haben, dachte nicht an morgen. Doch hinter einer Fassade versteckte ich die Sorgen. Ich war verblendet, verschwendete Zeit. Doch die Probleme holten mich am Ende doch ein. Kein Job, keine Wohnung, hab mein Leben verkackt. Ich war ein Penner und ein Junkie und hab jeden gehasst. Mit dem, was ich getan hab, wollte ich nicht mehr leben. Doch ich hab zu Jesus geschrien und der hat mir vergeben. Danke, Jesus, dass du mich gerettet hast. Du nimmst den Sklaven und Gefangenen die Ketten ab. Du bist das Beste, was man nur erleben kann. Für jeden, der zu dir kommt, fängt sofort ein neues Leben an. Du nahmst den verlorenen Sohn, gabst ihm Siege. Du fülltest die Leere in mir mit Liebe. En la cruz comprobaste. Tu amor me perdonaste. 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 Wusste ganz genau, was er als Christ so zu machen hat. Kannte schon von Kindheit an die biblischen Geschichten. Was dann mit ihm geschah, das möchte ich kurz berichten. Man sah mit Kollegen in diversen Diskotheken, denn da am Tresen stehen, den Arm zum Beat bewegen. Aber bei Cola trinken auf die Tanzfläche stand, wo er an den Frauen ging, als wäre deren Zirat. Naja, er dachte, das bräuchte ihm Leben und Spaß. Suchte danach in den Läden, Clubs und Bars an der Stadt. Was er fand, fühlte sich gut, dann für ein paar Stunden lang. Es brauchte Jahre, bis er endlich mal die Wahrheit verstand. Er kannte viele Menschen und er war nie allein. Er hatte gute Noten und gewann sogar einen Mathepreis. Trotzdem kam er abends heim mit depressiven Gedanken. Dass das heute anders ist, das hat er ihm zu verdanken. En la cruz comprobaste. Tu amor me perdonaste. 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 Gott gab dir das Leben deiner Familie, das deines Nächsten, jedem, deinen Arbeitskollegen und denen, die dir heute auf der Straße begegnen. Du wurdest geschaffen, um als Gottes Kind zu leben. Sinn des Lebens ist es nicht, dir selber einen Sinn zu geben. Du gewinnst, wenn du die Welt in dir verlierst. Karriere endet mit der Rente. Geld ist nur Papier. Kein Job, kein Geld, kein Sex, keine Ehe, keine Droge, kein Trip, kein Track kann dir geben, was du suchst. Hey!
Es ist Jesus, der dich ruft. Lebe ein Leben in der Vergebung durch sein Blut. Da ist Reden nicht genug, denn was zählt ist, was du tust. Du wirst erleben, Gott ist gut. Er will dir alles geben, was man geben kann, denn er liebt dich mehr als dich dein Partner lieben kann. Er vergibt dir neues Leben plus eine zweite Chance. Er ist Sieger, damit du in Freiheit leben kannst. Er gibt Frieden, höher als der menschliche Verstand. Und er sieht dich und er reicht dir heute die Hand. Eres la vida y el camino. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida lo que necesito. Y el camino que al Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Du bist die Wahrheit, schenkst mir Klarheit im Leben. Dein Wort ist mein Schwert, ich zerschlage den Nebel. Ich liebe die Bibel und tu, was dir gefällt. Und bau ein neues Haus, ein Fundament aus Fels. Das Wort Gottes ist die Basis hier für jeden, denn es kennt dich, lebendige Anleitung fürs Leben. Es ist leicht, wenn selbst Kinder es verstehen, doch es ist wirksam, danach können Blinde wieder sehen. Denn die Wahrheit bringt Licht in dein Leben. Und wenn du dazu Ja sagst, muss die Finsternis gehen. Dann lebt in dir der Heilige Geist, heißt Geist der Wahrheit und ist der, der sie dir zeigt. Wir werden in dieser Zeit nicht mehr unsichtbar sein, weil ein Licht in Dunkelheit kilometerweit scheint und zeigt auf Jesus und gibt Erleuchtung und andere Menschen finden in den Hafen Leuchtturm. Eres la vida lo que necesito y el camino que al Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida lo que necesito y el camino que Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Ya. Eres la vida. Himmel oder Hölle, der schmale Weg ist ein Segen. Wer will mit Jesus das ewige Leben? Wir leben nicht für dieses Leben, sondern für das nächste. Wer kommt mit bis zum Ziel? Himmel oder Hölle? Der schmale Weg ist ein Segen. Wer wählt mit Jesus das ewige Leben? Wir leben nicht für dieses Leben, sondern für das nächste. Wer kommt mit bis zum Ziel? Himmel oder Hölle? Der schmale Weg ist ein Segen. Wer wählt mit Jesus das ewige Leben? Wir leben nicht für dieses Leben, sondern für das nächste. Wer kommt mit bis zum Ziel? Himmel oder Hölle, der schmale Weg ist ein Segen. Wer wählt mit Jesus das ewige Leben? Wir leben nicht für dieses Leben, sondern für das nächste. Wer kommt mit bis zum Ziel? Eres la vida lo que necesito y el camino que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida lo que necesito y el camino que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida lo que necesito y el camino que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida lo que necesito y el camino que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la luz del mundo. ¿Te escucha? Sí. Ya. Yo todavía me acuerdo que caminando por la calle pensando que puedo todo. Yo tomaba, fumaba como todo. Tenía un vacío profundo, estaba amargado, confundido, caminando como bandido. Me ahogué en el lodo del orgullo y la depresión. Tuve mucho tropiezo, no quiero ni pensar en eso. Al final la vida era muy cara y las personas que me amaban se alejaron. Hasta le hice daño a los que me ayudaron. Ahora soy diferente, sin el Señor no podría realmente. Antes andaba del norte al sur, del sur hacia el este, sin rumbo, tristemente. Volví a la iglesia y me arrepentí. Ahora soy feliz, el Señor me llenó de su presencia allí. Y sin Él no podía seguir. Gracias Señor, por ti soy bendito. Borraste mi pasado, ya no necesito. Esa vida mala ya está extinta. Ey, ey, ya está extinta. Ey, ey, ya está extinta. Gracias Señor, por ti soy bendito. Borraste mi pasado, ya no necesito. Esa vida mala ya está extinta. Ey, ey, ya está extinta. Bendito, bendito soy, gracias a Jesucristo. Ahora estoy listo, ya no necesito esa vida mala.
ya le dejé en visto. En la Biblia está escrito, segunda de Corintios 5:17. Todo el que permanece en Cristo es una nueva persona. La vida antigua ha pasado, una nueva vida ha comenzado. Gracias, Señor amado, porque no me dejaste, si mi vida arreglaste. Ahora estoy acá contándote, Él te está llamando y te está esperando. Solamente en Él confía, porque este mundo no se fía. Él te dio un propósito y en su agenda tu nombre está escrito. Tú también eres bendito, tú lo necesitas como yo lo necesito. Gracias, Señor, por ti soy bendito. Borraste mi pasado, ya no necesito. Esa vida mala ya está extinto. Ey, ey, ya está extinta. Ya, todo. Un aplauso fuerte para Mati. Gracias. Okay, Aaron, kannst du noch sagen, wir wollen alle einladen, ihr könnt ein paar Moves machen, ne? Beim Rappen. Pueden hacer algunos movimientos mientras nosotros rapeamos. Und zwar ist typisch beim Rap, ne? Wir machen im Rhythmus, wir klatschen im Rhythmus. Nosotros aplaudimos en el ritmo. Und den anderen, den habt ihr ja schon kennengelernt. El otro ya lo vieron, la de la mano. Also, ihr könnt ruhig mitmachen, wenn wir ein bisschen Action machen hier. Así que pueden acá participar. Parte la familia. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. Yo soy parte la familia, parte la familia, parte la familia. Yo soy parte la familia, parte la familia, parte la familia. Zähl die Sterne, es sind viele. Der Gott Abraham zeigt seine Liebe. Glauben basieren, genetische Linie. Früher war ich fremd, heute Teil der Familie. Seitdem tanze ich zu hebräisch Liedern Reigentanz. Denn ich wurde in den Eden über mein gepflanzt. Wenn man das sieht, fangen Leute an zu staunen. Israel ist die Wurzel meines Glaubens. Freitagnacht werden Kerzen angemacht. Die Familie kommt zusammen, ja, wir feiern Schabbat. Falafel im Topf, wir singen Mazel zum Topf und feiern alle, denn der Sohn zerbrannte Schlange den Kopf. Er ist immer da, ich höre zu jeden Tag. Denn der Gott Israels tut, was er sagt. Ein Gott, ein Volk, einzige Linie. Samuel, Kind Gottes, Teil der Familie. Samuel, du bist parte la familia? Si, ich bin ein Teil der Familie. Bist du ein Teil der Familie? Si, yo soy parte la familia. Aaron, du bist parte la familia? Si, yo soy parte la familia. Ey, son parte la familia? Si, parte la familia. Ani chelek mea mishpacha, mea mishpacha, mea mishpacha. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. Yo soy parte la familia, parte la familia, parte la familia. Yo soy parte la familia, parte la familia, parte la familia. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. Yo soy parte la familia, parte la familia, parte la familia. Yo soy parte la familia, parte la familia, parte la familia. Volk Gottes Israel, der Herr hat dich auserwählt. Wer glaubt, dass das nicht mehr zählt, hat sich selbst entwurzelt. Doch ich hab mich entschieden, ich bin ein Teil der Familie. Habe Anteil an seiner Liebe, an diesem Frieden, es steht geschrieben. Es ist eine Ruhe vorhanden, doch wir hören nicht auf zu tanzen. Weil Gott auf dieser Erde durch das erwählte Israel für immer bekannt ist. Pessach, Festtag, Schwester, Esther, Erstan, Purim, jubeln nur hier echter Feiertag an. Rosh Hashanah, Shavuot, Pfingsten, unser Gott ist in Kontrolle. Kennt die Feste am besten, sie sind ein Paar. Chanukka, zündet die Kerzen an, Licht der Welt, leuchtet hell, unser Herz in Flammen, Gemeinde, Familie, Zuhause, die Braut. Einzelkämpfertum wird ausgetauscht. Niemals alleine, Brüder und Schwestern mit Gott an ihrer Seite. Tobi, bist du ein Teil der Familie? Si, yo soy parte la familia. Samuel, tu es parte la familia? Si, mi parte la familia. Parte la familia, parte la familia. Mati, parte la familia. Hey, la familia. Si, somos parte la familia. Yo soy parte la familia. Mea mishpacha, mea mishpacha, mea mishpacha.
אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Ich bin ein Teil der Familie. Ich bin ein Teil der Familie. Ja, ich bin ein Teil der Familie. Genetische Linie. Ich bin ein Teil der Familie. Ah, ich bin ein Teil der Familie. Ich bin ein Teil der Familie. Ich habe Anteil an seiner Liebe. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Yo soy parte de la familia. Uno, dos, tres. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Él es el rey de Israel, con él todos estamos bien, siempre estamos re bien, estamos al 100%. Tú debes creer que somos parte de la familia, con él estamos contentos, siempre adoramos y alabamos. También celebramos el Shabbat, con él siempre es perfecto, no va. Y en Rosh Hashanah siempre decimos Shana Tová. Aquí todos somos familia, no importa el color de piel, el estatus social, para él todos somos especial. Él es la vid y sin él no podemos seguir. Mati, ¿tú eres parte de la familia? Sí, yo soy parte de la familia. Aaron, ¿tú eres parte de la familia? Sí, yo soy parte de la familia. Josué, ¿eres parte de la familia? Sí, somos parte de la familia. Sí, parte de la familia. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, la familia, parte de la familia. Yo soy de la familia, parte de la familia. אני חלק מהמשפחה, מהמשפחה, מהמשפחה. La familia. מהמשפחה, מהמשפחה. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. Yo soy parte de la familia, parte de la familia, parte de la familia. ¡Un aplauso! Ok. Gott gab dir das Leben deiner Familie, das deines Nächsten, jedem, deinen Arbeitskollegen und denen, die dir heute auf der Straße begegnen. Du wurdest geschaffen, um als Gottes Kind zu leben. Sinn des Lebens ist es nicht, dir selber einen Sinn zu geben. Du gewinnst, wenn du die Welt in dir verlierst. Karriere endet mit der Rente. Geld ist nur Papier. Kein Job, kein Geld, kein Sex, keine Ehe, keine Droge, kein Trip, kein Track kann dir geben, was du suchst. Hey, es ist Jesus, der dich ruft. Lebe ein Leben in der Vergebung durch sein Blut. Da ist Reden nicht genug, denn was zählt ist, was du tust. Du wirst erleben, Gott ist gut. Er will dir alles geben, was man geben kann, denn er liebt dich mehr als dich ein Vater lieben kann. Er vergibt dir neues Leben plus eine zweite Chance. Er ist Sieger, damit du in Freiheit leben kannst. Er gibt Frieden höher als der menschliche Verstand und er sieht dich und er reicht dir heute die Hand. Eres la vida, lo que necesito, y el camino, que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida, lo que necesito, y el camino, que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Ya, eres la vida. Du bist die
Wahrheit, schenkst mir Klarheit im Leben. Dein Wort ist mein Schwert, ich zerschlage den Nebel. Ich liebe die Bibel und tu, was dir gefällt. Und bau ein neues Haus auf Fundament aus Fels. Das Wort Gottes ist die Basis hier für jeden, denn es kennt dich, lebendige Anleitung fürs Leben. Es ist leicht, wenn selbst Kinder es verstehen, doch es ist wirksam, danach können Blinde wieder sehen. Denn die Wahrheit bringt Licht in dein Leben, und wenn du dazu Ja sagst, muss die Finsternis gehen. Dann lebt in dir der Heilige Geist, heißt Geist der Wahrheit und ist der, der sie dir zeigt. Wir werden in dieser Zeit nicht mehr unsichtbar sein, weil ein Licht in Dunkelheit kilometerweit scheint und zeigt auf Jesus und gibt Erleuchtung und andere Menschen finden in den Hafen Leuchtturm. Eres la vida, lo que necesito, y el camino, que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida, lo que necesito, y el camino, que al Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Wow, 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 wow. Eres la vida. Himmel oder Hölle, der schmale Weg ist ein Segen. Wer will mit Jesus das ewige Leben? Wir leben nicht für dieses Leben, sondern für das nächste. Wer kommt mit bis zum Ziel? Himmel oder Hölle, der schmale Weg ist ein Segen. Wer wählt mit Jesus das ewige Leben? Wir leben nicht für dieses Leben, sondern für das nächste. Wer kommt mit bis zum Ziel? Himmel oder Hölle, der schmale Weg ist ein Segen. Wer wählt mit Jesus das ewige Leben? Wir leben nicht für dieses Leben, sondern für das nächste. Wer kommt mit bis zum Ziel? Himmel oder Hölle, der schmale Weg ist ein Segen. Wer will mit Jesus das ewige Leben? Wir leben nicht für dieses Leben, sondern für das nächste. Wer kommt mit bis zum Ziel? Eres la vida, lo que necesito, y el camino, que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida, lo que necesito, y el camino, que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida, lo que necesito, y el camino, que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la vida, lo que necesito, y el camino, que el Padre lleva. Eres la verdad y la luz del mundo. Eres la luz del mundo. Hallo liebe Freunde, ganz kurz ein Wort zu der Gebetskette, von der ihr an diesem Wochenende schon gehört habt. Sie geht jetzt am Freitag los und geht bis Karfreitag. Und sie ist deswegen so wichtig, weil wir in dieser Zeit der Lockerungen geistlich vorbereitet sein müssen für das, was kommt. Das sind gute Dinge, Segen, aber gleichzeitig auch Herausforderungen. Und deswegen lehren wir über das Blut des Lammes und sind in der Zeit bis Karfreitag im Gebet vorbereitet und dann am grünen Donnerstag und Karfreitag kommt eine 24 Stunden Anbetungs- und Gebetskette, zu der sich jetzt schon Leiter und Anbetungsgruppen angemeldet haben. Und wir dürfen das von Tübingen aus durchführen. Das wollen wir vorbereiten. Und deswegen an jedem Abend von 18 Uhr bis 18.30 Uhr wollen wir einfach das Wort Gottes verkündigen, das Blut des Lammes verkündigen. Wir verkündigen, dass wir durch das Blut des Lammes gerechtfertigt sind, erlöst sind, dass Jesus Sieger ist, dass er der Herr ist. Und das halbe Stunde, 30 Minuten von 18 Uhr bis 18.30 Uhr. Und das geht jetzt am Freitag los. Es wäre richtig cool, wenn jeder in der Gemeinde und von unserem Werk mit dabei ist und sich beteiligen würde. Man kann das alleine machen, zu zweit, zu mehreren. Wir können kreativ sein und das machen, so wie wir es innerlich haben und können. Aber eine halbe Stunde ist nicht zu viel. Und so bereiten wir es vor wie einen Teppich. Wie einen roten Teppich für Gründonnerstag und Karfreitag. Und ich glaube, dass Pessach und Karfreitag eine besondere Bedeutung haben im geistlichen Raum. So, sei dabei, ich lade dich ein und in den Zellgruppen trage dich ein, sodass wir zusammenstehen und dann auch andere Nationen dazu einladen können. Sei gebläst und super Zeit für euch.